Am Kamin. Stürme Dezember vor meinem Gemach, hänge Zapfen von Eis an das Dach. Nichts doch weiß ich vom Froste. Hier am wärmenden, trauten Kamin ist mir, als ob des Frühlings Grün rings um mich rankte und sproßte. All das Gezweig, wie es flackert und flammt, plaudert vom Walde, dem es entstammt, redet von seligen Tagen, als es durchfächelt von Sommerluft, Knospen und Blüten, voll Glanz und Duft und grünenden Blättern getragen. Fernherhallenden Waldhornklang glaub ich zu hören, Drosselgesang, sprudelnder Quellen schäumen, tropfenden Regen durchs Laubgeäst, der die brütenden Vögel im Nest weckt aus den Mittagsträumen. Stürme den Winter eisig und kalt. Der Kamin herzaubert den Wald mit der Flammengeknister. Bis ich bei Frühlingssonnenschein wieder im goldig schimmerndem Hain lausche dem Elfengeflüster. Von Adolf Friedrich von Schack. Dies und noch viel mehr, Lyrik, Epik, Dramatik, in meinem Kanal Literatur mit Benedikt. Bis dahin.